Ja, ein ereignisreicher Tag geht zu Ende. Da möchte man sich einfach nur noch der Relaxation widmen. Ja. Ja, also, was der Kollege meint, sich so gemütlich vor den Kamin setzen. In so einem Sessel, ein Whiskyglas in der Hand, die Füße hoch. Kamin, das wäre gut. So eine richtige englische Altherrenfantasie. Muss aber keine solche bleiben. In so einem alten Haus findet sich immer irgendwo ein schöner alter Schacht. Wenn man ihn gefunden hat, dann hat man nur das Problem, man muss irgendwie rankommen. Und den sollte man dann mit chirurgischer Präzision freilegen. Perfekt. Ich finde, das sieht sehr gemütlich aus. Jetzt haben wir uns so einen Kaminabend verdient. Pass auf, ich hol schon mal die Sessel, du machst Feuer. Ja, ja. Warte, erstmal Grillanzünder rein. So, dann Holz. Und So. Hossa. Boah, das geht ja. Uiuiui, das qualmt, aber mach mal wieder aus. Nee, der ist total verstopft. Ah, da muss Nee, der zieht nicht. Was machen wir jetzt? Ich glaube, wir müssen aufs Dach. Wir müssen von oben an den Schornstein ran. Meine Mutter sagt ja immer, mit Benzin kriegst du jeden Flecken weg. Kipp rein den Kram. Ich freue mich schon. Das wird ruckelig. So, und jetzt, ich habe eine Fernsteuerung gebaut. Ah, mit der Schnur. Gut. Genau, das war, so. Wenn wir hier rüberlegen, dass das auch reinfällt. Ich ahne jetzt schon, wie gemütlich das wird. Das, Achtung! Oh, Jetzt runtergehen. ja, ich komme. Wie machen wir das? 10 wir runter, 3, 2, 1. Ah, nee, ich weiß. In den Rauchabzug, fertig, Zupf. Zieh einfach. Zeit für Wellness und Entspannung. Ja. Zum Wohl, Sir Weigelt. Mein lieber Sir Bernard, so schmeckt der Whisky doch gleich viel besser. Ich finde, es gibt nichts Gemütlicheres, als in einem Sessel zu sitzen im Schein des flackernden Kaminfeuers. Chin, chin.